Heute geht's friedlicher zu, ihr haut euch nicht gleich die Köpfe ein. Früher gab's bei jeder Kleinigkeit immer gleich Krieg. Sag mal, was Chisson schon als Kind zu sagen hat, schnell? Ha. Nicht nur er, wir drei waren ein echtes Team und einfach unschlagbar. Das waren noch Zeiten, wir sind nach Mokpo gezogen und haben alle niedergewalzt. Niemand hatte eine Chance gegen uns, wir waren einfach zu gut. Wie geht's dir so, mein Freund? Tja, mir geht's hier ganz gut. Ich habe sogar schon neue Kumpels gefunden. Das kann ich nicht durchgehen. Der Direktor ist sehr nett zu mir. Zu schlagen. Ich als Direktor dulde hier auf keinen Fall Schlägereien. Ich kann mich nicht beklagen. Und was ist mit Ihrer Hose? Scheiße! Inzwischen mache ich mir nicht mehr die Hände schmutzig. Ich habe mich auf Beinarbeit verlegt. Ich vermisse dich, mein Freund. Mir geht's auch gut. Der Boss erkennt meine Qualitäten an. Ich bin jetzt seine rechte Hand. Kannst du dich nicht vorstellen? Ich bin die rechte Hand vom Boss. Aber eigentlich bin ich Linkshänder. Ach was? Ihr scheiß Ganoven wisst nicht, dass Elite-Piloten der Luftwaffe vor euch stehen. Schande über euch! Wenn wir schon mal auf... Also mach dir keine Sorgen um mich und unsere Organisation. Pass lieber gut auf dich auf. Ja? Ich vermisse dich, mein Freund. Doch aus Freunden werden erbitterte Feinde. Nun, ihr wisst, was zu tun ist. Er ist nicht mehr der Alte. Chisong hat sich verändert. Vorläufig sollt ihr wissen, dass wir gestern die Eltern von Chisong aufgesucht haben. Wieso wird man niedergestochen, wenn man noch nie jemandem was getan hat? Er ist mein Freund. Wir sollten endlich abhauen. Dadurch ist eine Massenflucht ausgelöst worden, wie man sie bisher nur aus Filmen kennt. Ersten Meldungen zufolge konnten etliche Häftlinge ungehindert das Gefängnis verlassen. Was ich richtig irre finden würde. Wir könnten zusammen eine neue Gang gründen. Geh und sag es allen. Jeden einzelnen Bastard such auf. Willst du das wirklich durchziehen? Zwei Freunde vor der Entscheidung ihres Lebens. Hör auf, bevor ich dich ernsthaft verletze, du Blödmann! Hör auf, los! Komm zu dir, du Bastard! Steh auf! Wir sind wie Wind und Regen. Du treibst voran und ich teile aus.